Ich möchte so weit gehen, zu behaupten, Burkhard Heims Weltbild ist eigentlich eine intellektuelle Krücke für Menschen, die, so wie auch ich, zu viel moderne naturwissenschaftliche Verbildung genossen haben und jetzt in dem metaphysischen Dilemma unserer Zeit, nämlich diesem ausufernden Materialismus im Denken, festsitzen. Ich denke, er hat tatsächlich das geschafft, was viele immer noch verzweifelt suchen, die Brücke zu schlagen zwischen Naturwissenschaften und Spiritualität. Hallo und herzlich willkommen zu 6 Dimensionen in Farbe. Mein Name ist Hannes Schmidt und ich erkläre dir die Gedankenwelt von Burkhard Heim in verständlicher Sprache und anschaulichen Beispielen. Burkhard Heim hat sich im Laufe seines Lebens mit sehr vielen Themen beschäftigt und diese in einer Weise vertieft, zu denen wohl nur jemand mit seinem außergewöhnlichen Wissen, Konzentrationsvermögen und auch der körperlich bedingten Unmöglichkeit von zu viel Ablenkung in der Lage ist. Er hatte ja keine Hände und war nahezu taub und blind. Was Heim selber hinterlassen hat, das sind einige schwer verständliche Bücher, Manuskripte und Vortragsmanuskripte, in die man sich mit einigem Aufwand hineinarbeiten kann. Nun hat Heim schon früh ein Interesse an paraphysikalischen Phänomenen gezeigt. Er hat selber Forschungen durchgeführt zur instrumentellen Transkommunikation, war regelmäßiger Gast auf den Basler Psi-Tagen, beim UFO-Forschungsverein MUFON-CES und auf anderen einschlägigen Veranstaltungen. Er propagierte ein Weltbild, in dem das menschliche Dasein einen tieferen Sinn hat und nicht die Materie Ursache des Daseins ist, sondern die platonischen Ideen, und in dem der Tod nicht die große endgültige Katastrophe der Auslöschung ins Nichts ist, sondern ein Umwandlungsprozess in einen anderen Zustand. Was also war Burkhard Heim? War er Physiker? War er Philosoph? War er gar eine Art spiritueller Lehrer? Ich möchte direkt die letztere Frage beantworten, denn darüber habe ich tatsächlich schon falsche Ansichten gehört. Burkhard Heim verstand sich immer als bodenständigen Physiker. Und obwohl er in dem Theologen Professor Andreas Resch einen engen Freund hatte, war er selber nicht religiös. Er befolgte auch keine wie auch immer geartete Meditationspraxis oder spirituelle Praxis oder dergleichen. Er glaubte an das Erkenntnisvermögen des menschlichen Verstandes und verstand sich in der Tradition der großen Denker der deutschen Aufklärung und der Wissenschaften. In diesem Sinne bemühte er sich um eine aufklärerische Darstellung der Welt. Er wandte sich gegen ein materialistisches, das heute herrschende materialistische, profitorientierte Weltbild und war in dieser Hinsicht sogar politisch aktiv. Seine Überlegungen waren kühn, in einer abgehoben wirkenden Sprache verfasst und eindeutig an eine intellektuelle Elite gerichtet. Er referenzierte niemals auf Begriffe oder Konzepte aus der Esoterik oder der Religion. Dennoch wird Heim heute als jemand wahrgenommen, der sich vor allem mit existenziellen Fragen beschäftigt, die jeden etwas angehen und so alt sind wie die Menschheitsgeschichte selber. Sicher trug auch seine Behinderung zu seiner Bekanntheit bei. Die Beschäftigung mit diesen Fragen könnte man per se als spirituell bezeichnen. Auf jeden Fall dürften den meisten Menschen Konzepte aus der Religion und Esoterik näher stehen als Heims abgehobene, komplizierte Ausdrucksweise. Trotzdem ahnt man, dass er eigentlich in vielerlei Hinsicht das Gleiche ausdrücken wollte, was sowieso schon lange im Raum stand, was man vielleicht schon aus anderen Zusammenhängen kennt oder andere auf einfachere Weise ausgedrückt haben. Man sucht hier also eine Brücke zu Heims Konzepten und deshalb wird er so oft zitiert, wenn es darum geht, wissenschaftliche Nachweise oder Untermauerung anzuführen für die Existenz der sogenannten Transzendenz, der morphogenetischen Felder und so weiter. Ich möchte so weit gehen, zu behaupten, Burkhard Heims Weltbild ist eigentlich eine intellektuelle Krücke für Menschen, die, so wie auch ich, zu viel moderne naturwissenschaftliche Verbildung genossen haben und jetzt in dem metaphysischen Dilemma unserer Zeit, nämlich diesem ausufernden Materialismus im Denken, festsitzen. Ich denke, er hat tatsächlich das geschafft, was viele immer noch verzweifelt suchen, die Brücke zu schlagen zwischen Naturwissenschaften und Spiritualität. Ich glaube allerdings auch, dass es nicht reicht, einfach nur den Heim zu studieren, um das Ganze zu verstehen. Denn das ist keine einseitige intellektuelle Frage. Man braucht gleichzeitig die lebendige innere Erfahrung mit sich selbst, seinem eigenen Geist. Und dann wird man sich auch leichter mit dem Heim tun. Umgekehrt reicht es aber genauso wenig, nur in Esoterik und mystischem Schaum zu schwelgen und dann zu sagen, ich habe den Heim verstanden. Da verheddert man sich dann ganz leicht in Irrwegen. Ich meine natürlich vor allem die fragwürdigen Interpretationen der 12-dimensionalen Theorie. Die 12-dimensionale Theorie geht eigentlich auf Walter Dröscher zurück und dieser ist von
der Theorie sogar schon vor vielen Jahren längst wieder abgerückt. Obwohl Heim zu Lebzeiten oft darüber gespottet hat, wenn seine eigenen Arbeiten mit einfacheren Erklärungen aus der Esoterik vermischt wurden, so ist es, denke ich, trotzdem heute in seinem Sinne, wenn man sein Weltbild hernimmt, um es als Basis zu nehmen zur Begründung eines ganzheitlicheren Denkens. Nichts anderes mache ich auf diesem Kanal, indem ich seine Arbeiten von vorne bis hinten durchdekliniere und versuche, logisch und konsistent darzustellen, dass er in allem Recht hatte. Es war immer seine Absicht, ein anderes Bewusstsein zu fördern. In diesem Sinne ist sein Weltbild tatsächlich ein spirituelles oder zumindest eines, in dem Spiritualität einen festen Platz hat. Kommen wir aber noch einmal zu dem bodenständigen Physiker zurück. Der Grund, warum er sich so eingehend mit Physik überhaupt beschäftigt hat, war ja der, dass er ausgehend von einem Verständnis der Materie dann die Legitimation gewissermaßen erwerben wollte, um auf die anderen Daseinsbereiche zu schließen. Nicht reduktionistisch, wie uns das heute vorgemacht wird, sondern einfach als erste stabile Stufe, auf die man sich dann stellen kann und weiter hinausblicken. Das ist nun aber der am schwierigsten nachvollziehbare Teil der Theorie. Ich rede von der Massenformel für Elementarteilchen natürlich. Die war für ihn immer seine persönliche Legitimation, um überhaupt sich mit den anderen Sachen seriös befassen zu dürfen und darüber Aussagen machen zu dürfen. Ich höre ab und zu, und einige von euch haben das auch schon in Kommentare geschrieben, ja, man müsste sie doch eigentlich nachrechnen können. Ganz so leicht ist es leider nicht. Man muss erstmal ein gehöriges Hintergrundwissen bereits mitbringen, sprich ein ganz hervorragender theoretischer Physiker sein und sich über Jahre mit nichts anderem befassen. Ich warte immer noch und von euch warten viele auch immer noch auf denjenigen, der die Zeit, den Mut und das Karriererisiko auf sich nimmt, sich tatsächlich darauf einzulassen. An diesem Punkt bleibt vielen von uns, mir selber eingeschlossen, nichts anderes übrig, als zu vertrauen auf die wissenschaftliche Redlichkeit und Integrität von Burkhard Heim selber, von Weggefährten wie Elobrand von Ludwiger und den Forschern des DESI, die mit der Massenformel gearbeitet haben. Mir persönlich fällt das eigentlich nicht weiter schwer, weil abgesehen von Elementarmassen hat er so viele andere, ganz beeindruckende Aussagen darum herum abgeleitet, wie zum Beispiel die Sommerfeld-Feinstrukturkonstante, die Elementarladung, eine Erklärung für das Prinzip Trägheit oder kosmologische Aussagen zur Entstehung der Materie und Alter des Universums, die einfach stimmig sind. Dann kommt als zweitschwierigstes Gebiet die Synchrometrie, mit deren Hilfe Heim die logischen Schlüsse zieht von Materie zu Geist, vereinfacht gesagt. Hier macht er eine ganz beeindruckende Voraussage, die mich persönlich am meisten überzeugt, von dem Gebiet Synchrometrie auf jeden Fall, nämlich die der Biophotonen. Ich habe darüber schon mal ein ganzes Video gemacht, das ich für euch hier oben noch einmal verlinke. Das Problem, das ich übrigens gerade bei diesem Thema sehe, ist, dass in der sekundären Argumentation dann die präzise logische Schlussweise, auf die Heim so viel Wert gelegt hat, verloren geht. Die Biophotonen wurden und werden von Professor Fritz Albert Popp und seinen Nachfolgern als das Medium der Zellkommunikation gehandelt. Allerdings ohne dafür einen eindeutigen Beweis bringen zu können oder gar eine theoretische Begründung. Und hier wird die Argumentationsweise dann oft schwammig bzw. steht auf wackeligen Füßen, denn sie können das ontologische Grundproblem nicht lösen. Woher kommt der Ordnungszustand, der unwahrscheinliche Zustand in biologischen Systemen? Ohne Heims 5. und 6. Dimension kommt man hier einfach nicht weiter und darin liegt der Hund begraben. Die gesamte Videoreihe Burkhard Heims sechsdimensionale Welt dient dem einzigen Zweck dazu, die Struktur und Natur dieser 5. und 6. Dimension zu erklären. Ich verlinke euch die Videoreihe noch einmal hier oben. Was also gibt es für ein Fazit in diesem Spannungsfeld zwischen Heimscher Physik und heimbegründbarer Spiritualität? Ich glaube, es geht vor allem darum, einen ehrlichen Ausgleich zu vollziehen zwischen Verstand und Gefühl, zwischen Intellekt und innerer Erfahrung. Es reicht, wie gesagt, nicht, einfach den Heim rational verstehen zu wollen und es reicht auch nicht, einfach nur zu meditieren und zu beten. Es gibt viele Techniken, Methoden und Schulen, die einem dabei helfen, in sich selber Verstand und Gefühl im Einklang zu bringen. Ich selber betreibe seit über 20 Jahren das Nahthaltraining, was ich eigentlich für das Nonplusultra halte in dem Bereich. Wenn das interessiert, ich stelle einen Link in die Videobeschreibung. Vor allem aber muss man mit sich selbst ausmachen, wie schonungslos man sein Ego behandelt auf dem Weg der eigenen Erkenntnis. Ich erlebe das
auch immer wieder selber. Man ist zu leicht zufrieden und bequem in dem, was man schon erreicht zu haben glaubt und was man für wahr und richtig hält. Der tatsächliche Weg führt dann immer noch ein Stück weiter über das hinaus, was man schon kennt in 6 Dimensionen und in Farbe.